Wenn dich meine Wünsche umschwärmen, Mein leidender Hauch dich umschwimmt, Ein Tasten und Hungern und Hermen, So scheint es im Tag, der verglimmt, Als dränge ein rauer Umschlinger Den jugendlich biegsamen Baum, Als glitten erkaltete Finger Auf Wangen von sonnigem Pflaum. Doch schließen die Schatten sich dichter, So lenkt der Gedanke dich zart, Dann gelten die Klänge und Lichter, Dann ist uns auf unserer Fahrt, Es schüttle die Nacht ihre Locken, Wo Wirbel von Sternen entfliegt, Wir wären von klingenden Flocken Umglänzt und geführt und gebiegt. Mich hoben die Träume und Meeren So hoch, dass die Schwere mir wich, Dir brachten die Träume, die zehren Um andere, um dich und um mich. Nun wird diese Seele dir lieber Die Bleiche von Duldungen wund, Nun löscht sein verzehrendes Fieber Mein Mund in dem blühenden Mund. ancerne oh Vielen Dank.